Hallihallo und herzlich willkommen zu einem neuen Vlog auf dem Kanal. First Try. Nee, also Spaß beiseite, das da hier geht endlich auch mal ein ganz normaler Vlog hier auf dem Kanal und heute kommt der Mark Galaxy vorbei und wir werden irgendwelche Videos aufnehmen und ich mache eben noch hier den Vlog. Und für die Leute, die sich jetzt eventuell fragen, hat sich hier im Zimmer irgendetwas da seit dem letzten Video? Nein. Ich habe Ferien und ich habe nichts. Ich habe noch nichts gemacht, aber es kommt noch. Es gibt Leute, die würden jetzt wahrscheinlich sagen, Pumpkin, räum doch dein Zimmer auf, bevor grosser Besuch wie der Mark Galaxy kommt. Und ich sage, nein, fuck, ich muss nichts holen, ich kann nicht mehr aufräumen. Ich bin jetzt in Freiburg angekommen, ich bin ungefähr 10 Minuten zu spät, ich muss jetzt wirklich holen. Guck mal, so habe ich es aufgestellt. Richtig geil. Also der Mark Galaxy ist jetzt hier. Ciao zusammen. Und wir machen jetzt endlich das Video für seinen Kanal und für meinen Kanal gibt es wahrscheinlich noch mal einen langweiligen Vlog. Ja, mal schauen, vielleicht machen wir da noch etwas, wenn wir genug Zeit haben. So wie sie jetzt die ganze Zeit am Filmen waren, ungefähr 2 Stunden an einem kleinen Kurzfilmprojekt, kann man fast sagen. Und keine Ahnung, ob es gut wird, weil ich so hure spontan einfach irgendetwas aufgenommen habe. Just auf Krampf, Digga. Und ja, jetzt sind wir hier noch an meinem Spot, wo ich schon ein paar Mal gefilmt habe, noch ein paar Szenen aufnehmen. Und mal gucken, wie das kommt. Also, mal gucken, wir machen jetzt immer noch weiter. Ja, gucken. Wir schauen jetzt immer noch. Wir sind jetzt immer noch bei diesem Kurzfilm am Drehen. Also Kurzfilm kann man dem eigentlich nicht sagen. Aber das ist so... Wir haben wirklich so heftig die spontanste Idee ever gehabt. Und das machen wir jetzt einfach. Und wir haben eben, wie schon gesagt, keinen Plan, ob es gut oder scheiße wird. Wir hoffen einfach das Beste. Ja. Professional Filmmakers. Wir filmen jetzt noch eine Szene hier im Maisfeld innen. Illegale Aktivitäten machen wir hier. Und er ist gerade noch alles am Einstellen. Mit der Sonne und so ist unglaublich scheiße, das alles einstellen. Es kotzt ging Hure an. So just wie Jake Paul oder so. Ja, absolut Jake Paul. It's everyday, bro. With the Disney Channel Flow. Alter, lass mal das heftige Echo. Hilfe! Alter! Also, Jesus Christ, man, wir haben es jetzt noch irgendwie geschafft, das Video fertig zu bekommen und jetzt müssen wir richtig am Bahnhof stressen. Schnell gehen. Ja, und ich wollte noch in Burger King noch etwas Fettes snacken. Einfach für deine Linie achten wir mal. Genau. Leute fragen mich immer wieder, Marc, wie bekommst du so einen perfekten Körper her? Was kann ich machen, dass mein Körper so perfekt wird wie deiner? Und da gibt es drei wichtige Regeln, die ihr müsst beachten müsst. Erste Regel, möglichst viel Fastfood essen. Zweite Regel, möglichst viel Fastfood essen. Dritte Regel und fast die wichtigste, möglichst viel Fastfood essen. Und ihr wisst es ja, G steht für gönnen. Und G steht für Gewicht. Zunahme. Ja, voll, also. Und jetzt, ja, gehen wir am Bahnhof. Ja moin, Vlog ist riesig. Vlogging, Alter. I'm a fucking vlogger, bro. Ich vlogge. Nein, ich bin dran, ich bin dran. Aha, du bist dran. Ah, ich bin jetzt schon tot, aber... Wir sind gerade im Burger King und Galaxy wollte eigentlich noch Burger, aber er hat noch 5 Minuten, nein, 3 Minuten Zeit eigentlich. Es wird niemals etwas. Es wird niemals etwas. Nein, komm, wir gehen. Oh Mann, Mann. And we failed. Mann. Aber der, schau, der Kasse denkt sich auch so, okay, warte. Ja, sie filmen. Am Bahnhof, da müssen Leute auf den Zug. Ich glaube, das muss ich so langsam wie möglich machen. Mann, jetzt verhungere ich im Kino. Jetzt muss ich die überteuerten Popcorn kaufen, Mann. Etwa so ein kleines Ding, 5 Steine, oder? Es ist krank. Es hat klein, mittel und gross. Das kleine kostet 4, ja. Das mittlere kostet 6 und das grosse kostet 12. Das ist absolut übertrieben. Ciao. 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 So, der Galaxy ist leider jetzt schon weg und es war ein huere Stress gewesen, den ganzen Nachmittag. Wir mussten huere schnell müssen machen, für zu filmen. Ich habe kein einzelnes Video von mir aufnehmen, einfach den Vlog hier. Und es ist Stress gewesen und er hat nicht einmal einen Burger bekommen. Ja, jetzt gerade zu Nacht gegessen und der Sorvilo und ich uns noch spontan entschieden, schnell eine Runde zu baden. Also vielleicht zu baden. Und guck, wer da ist. Wir sind jetzt gerade auf dem Weg zum Bach, wo wir eigentlich ging baden. Nicht zum Bach zum Musiker, sondern zum Bach, wo wir baden. Ich habe leider noch das Geld, weil mein Scheissvelo kaputt ist. Ja, aber immerhin hat der Vlog einen Helm an, würde ich mal sagen. Alter, als Weckli vom Migros, wenn du da hier draus triffst. Ja, ist gut. Was sagen Sie dazu, Sicherheitsexperten? Wird die Lage geklärt, oder? Safety first. Ja. Hier kann jetzt kein Kind mehr eigentlich. Ja, im Prinzip eigentlich nicht, nein. Aber ja, ist gut, ich gehe jetzt baden. Wir sind jetzt gerade hier am Spot angekommen, wo wir neu gerade baden. Aber ob wir neu wirklich richtig baden, weiss ich noch nicht wirklich, weil es ist nicht so warm draussen, nur 19 Grad hast du gerade gesehen. 19 Grad und das Wasser ist wahrscheinlich relativ kalt, aber mal gucken, vielleicht jumpen ich gleich kurz drin und ich würde sagen, let's do this. So, wir probieren jetzt gerade ins Wasser zu gehen und mal gucken, ob ich es schaffe, weil es ist relativ kalt. Schlussendlich bin ich nicht ganz ins Wasser, weil ja, es ist einfach zu warm gewesen. In dem Sinn würde ich nicht sagen, das wäre es mit dem Video. Endlich einmal ein Vlog. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann lasst auf jeden Fall Daumen nach oben da und checkt den Sir Vlog aus, checkt den Mark Galaxy aus, Link in der Beschreibung und dann im Outro. Und dann würde ich sagen, merci fürs Zugucken und ciao. Ah nein, scheiße, etwas haben wir vergessen. Ah, die Totoro, scheiße. Möglichst viel Fastfood essen.